So Leute, heute ist Tag 2 bei der Wartung hier bei Roseburg. Wir haben heute Morgen die Anlage jetzt so weit heruntergekühlt, dass wir jetzt heute oben in den Ausdehnungstank hineingehen können und kontrollieren können, ob irgendwelche Ablagerungen dort vorhanden sind. Außerdem gehen wir mit einer Kamera in den Erhitzer rein und schauen uns die gesamte Ausmauerung an, ob wir dort irgendwelche Beschädigungen feststellen können oder ob irgendetwas von dem Beton abgeplatzt ist. Im sekundären Heizraum, wo die ganzen Pressenpumpen drüben stehen, wo wir gestern einmal durchgelaufen sind, haben wir eine große Leckage an einer von den Sicherheitsschnellschussklappen. Also hoffen wir mal, dass das heute alles klappt. Ja, wir werden sehen, wie jetzt der Tag läuft. Aber das Goal ist heute, alle Inspektionsarbeiten abzuschließen, dass wir ab heute Abend wieder alle Sachen zu haben, ausgesichert haben, Öl wieder in der Anlage drin ist, dass wir morgen gleich starten können mit dem Pumpenlauf. Also, werden wir sehen. Die Jungs werden erst noch ein bisschen Werkzeug holen, dann tun wir hier oben ein bisschen Action machen. So, der Tank ist wunderschön sauber. Sehr schön, ja. Ja, es ist jetzt kalt genug, aber es ist jetzt immer noch ein bisschen der Stickstoff und noch ein bisschen das warme Öl, was es hier noch rausdampft. Aber es ist schön sauber, das passt. So, wir haben jetzt den Tank offen. Gott sei Dank, es war etwas schwere Arbeit oder etwas schwieriger, die Schrauben zu lösen, da sie jetzt doch seit 5 Jahren jetzt zu waren und es auch nicht gerade kleine Bolzen sind. Wir haben es jetzt endlich aufbekommen. Der Tank innen drin sieht wunderbar sauber aus, also mit der Stickstoffüberlagerung, das klappt einwandfrei. Wir haben keine Ablagerungen und keine Rostanfälle, sowie auch keine chemischen Reaktionen zwischen dem Öl und dem Sauerstoff, was jetzt sichtbar wäre. Es sieht wirklich fast aus wie neu, der Tank, also funktioniert einwandfrei. Jetzt holen die Jungs dann wieder eine neue Dichtung, dass wir die Dichtung jetzt wieder aufschaufeln hier oben, da sie jetzt leider zerstört ist komplett auch. Und dann dürfen sie den nachher wieder zumachen, den Tank. Ja. And please get some anti-seize for the bolts, guys. Okay, gut. Ja, ja gut. Bin happy. Das ist schon mal jetzt ein guter Erfolg. Wir müssen nicht den Tank säubern. Das würde sonst heute eigentlich den ganzen Tag dann fressen, um den Tank jetzt zu säubern, hätten wir es machen müssen, weil der Tank ist recht lang und es ist halt wirklich sehr blöd da reinzugehen, weil man muss es dann freimessen, man muss eine Sicherheits- und Rettungsvorrichtung dafür dann erst bauen, dass wenn man drinnen ohnmächtig werden sollte, dass man dann rausgezogen wird wieder. Das wäre sehr, sehr aufwendig geworden, aber wir haben Glück dieses Mal. Wir müssen nicht hineingehen oder es muss nicht gereinigt werden, den Tank. Dann können wir nachher wieder zumachen und können uns dann um den Brenner beschäftigen. Ich helfe den Jungs jetzt hier unten das Öl abzulassen, dass wir die Leckage, wo wir vorhin gesehen haben, dass sie da die Dichtung tauschen können. Deswegen unterstütze ich sie nur gerade dabei, dass wir das Öl ablassen können. Gescheit. Yeah, please run the pump as well, yeah? Yeah, let's try to run that and see what it is. If it don't work out... It will not work out. It's a kind of a hydraulic shit pump. It will not work out. Just get it hooked up and leave it running. I'm saying if it's too slow, we'll hook the lines together. Okay? Okay. Sie öffnen jetzt die Ventile, um das Öl abzulassen, dass wir das jetzt gleich hier aussaugen können, dass sie auf der anderen Seite die Dichtungen tauschen können, wo sie die Leckage haben. Geh mal rüber und guck mal, das sieht so geil aus, wie jetzt unten drin ist. You will get then a movie, you can give it then to your wife that you can show how hard you work every day.
it's not sucking. Well, maybe we should open. Maybe we should open the valve. What you doing here, Tim? To let air in. That we let now air in, that the oil level can go down. Because when we don't let any air in, it will suck, and then at one point we go into the vacuum and then it will just remain in the line. You guys will open the flange and then woof, you will have a big leak. And then it gets messy. Just loose the screws and then we lift it up a little bit, then we see if there's still oil coming out or not. Bottle jacket from an I-beam. Look, hold it right now. I don't know how it's going to drop on the bottom either on that run. Also I think it will. Also it will drop a little bit down, but when you leave 2 bolts in, you can get the gasket out and put the new one in. Der Kunde hat jetzt vorhin mit einem Trockeneisstrahler das schon komplett gereinigt. Das ist sehr, sehr gut. Der sieht jetzt wirklich wieder super aus, aber wir müssen natürlich jetzt die Dichtung tauschen, sonst haben wir in ein paar Wochen wieder Film außen aufliegen und dann verbrennt das Öl wieder und dann bildet sich wieder genauso ein pilzartiges Konstrukt, wie wir gestern noch hatten. Ja. Immer schön Instruktionen vergeben oder wie läuft das hier? Tust du dann immer so ein bisschen nach den anderen schauen? Ja. Bisschen Supervision machen, also ein bisschen mitgucken, was die Jungs machen, ihnen erklären, warum wir das so machen müssen und auch einfach ihnen über die Schulter schauen. Und man lernt selber was von den Kunden auch, da sie ja auch jahrelange Erfahrung haben in anderen Gewerken und allem drum und dran. Und man kann aber auch ebenfalls den Kunden auch ebenfalls fast beibringen und sagen, hey, achtet da drauf, oder wenn sie einen Fehler suchen oder irgendein Problem haben, einfach sagen, hey, denkt dran, vielleicht müsst ihr es so rum machen, oder so ein bisschen einfach Hilfestellung auch geben, wo man dann wirklich auch sehr glücklich dann auch drüber ist und der Kunde auch einfach zufrieden ist, dass er jemanden da hat von dem Hersteller, jetzt von uns NES, von dem NES-Raum hier sozusagen, wo wir alles geliefert hatten, ist es einfach gut. Und somit kann man auch, der Kunde kriegt ja auch neues Personal, und wenn er neues Personal bekommen hat, vielleicht jetzt im Sommer, gibt er mir den dann mit, der jetzt neu angefangen hat, und dann kann man sagen, hey, geh einfach ein bisschen mit dem Tim von NES, schau es dir ein bisschen an, frag ihn Fragen, wenn du Fragen hast, frag ihn alles, was du wissen möchtest. Somit weiß er dann auch nach der Woche, wenn ich jetzt die ganze Woche hier war und wir die Anlage zusammen abgefahren haben, wieder gestartet haben, die ganzen Sicherheitstrip-Tests machen zusammen, somit weiß er dann auch in Zukunft, wenn irgendwas passiert, hey, erinnert er sich dann meistens auch wieder dran, sagt, hey, warte mal, den Fehler hatten wir damals auch gehabt, oder ich habe es gesehen, warum das so entstanden ist, und somit kann man es dann auch wieder schnell lösen, und somit hat der Kunde ebenfalls sehr viel gewonnen dadurch, dass sie die Produktionszeit so hoch wie möglich halten können und nicht so viele Stillstandszeiten haben dann. Da der Kessel jetzt innen drin auch abgekühlt ist, tue ich jetzt mit meinem Handy, schaue ich mir jetzt die Ausmauerung an. Es sieht zwar etwas alles notbedürftig provisorisch aus, aber das ist die beste Art und Weise, wie man es machen kann. Ich lasse jetzt ein Video laufen mit meinem Handy und gehe dann in den Brenner hinein und gehe dann langsam einmal außenrum an der kompletten Ausmauerung, und somit kann ich mir das später auf dem Video anschauen, ob irgendwas gebrochen ist oder abgefallen ist, und wenn was unstimmig aussieht, kann ich auch dieses Video gleich nutzen, um dann praktisch in die Firma zu schicken, dass sie sich das auch angucken können und dann sagen, okay, hey, wir müssen da was machen, oder ob das alles in Ordnung ist. Dann wollen wir mal das Video starten. Was halt blöd wäre, wenn das Handy jetzt reinfällt. Das wäre dann halt etwas schlecht, aber das ist das Berufsrisiko, was wir haben. So, ich mache auch immer 2 Touren, eine nahe dran und eine etwas weiter dann hineingesteckt, dass ich wirklich jede
jede Bereiche abfilmen kann. Die Ausbauung sieht ja gut aus. Wir haben uns das angeschaut, das passt in den Brenner. Wir werden den jetzt wieder, die Einheit wieder einbauen. Die Brennereinheit, weil die Stauscheibe ist noch völlig in Ordnung. Sie ist zwar nur ein bisschen verschmutzt, aber die ist noch wirklich gut noch für ein anderes Jahr oder ein halbes Jahr auf jeden Fall noch bis zum nächsten Stillstand. Dann können wir sie uns noch mal gerne anschauen. Aber den bauen wir jetzt wieder zusammen, dass wir langsam jetzt bereit werden, die Anlage wieder zu befüllen. Den Tank haben die hauseigene Mechaniker hier von Roseburg, das haben sie schon alles jetzt fest verschlossen. Das ist auch in Ordnung. Dann bauen wir jetzt noch den Brenner gemeinsam zusammen, dass wir dann heute Nachmittag hoffentlich wieder das Öl füllen können, sobald sie die Leckage in einem anderen Raum behoben haben, was sie jetzt gerade dabei sind, dass wir morgen dann die Anlage wieder langsam starten können und unsere Sicherheitstests machen können. Wir warten jetzt drauf, oder wir schauen jetzt mal gemeinsam, wie weit der Kunde ist mit dem Dichtungswechsel hinten an der Leckage im Sekundärraum. Ob sie die schon getauscht haben oder wie weit er dort ist und ob wir ihn vielleicht mit irgendwas unterstützen können sogar. Sobald diese Arbeit abgeschlossen ist, können wir die Anlage wieder gesamt befüllen. Einmal die Transferleitung, welche wir jetzt entleert haben für den Dichtungswechsel und dann auch einmal unseren Ausdehnungstank wieder vorfüllen, dass wir dann alles ready bekommen, dass wir die Anlage bald wieder starten können. Dann. Trinken, gute Laune, Späßchen machen ist immer ganz wichtig, weil du bist permanent dann immer nur unterwegs, siehst jede Woche andere Leute, bist immer an anderen Orten der Welt. Deswegen Spaß muss immer bei der Arbeit mit dabei sein, sonst wird's doof. So, der Ende vom Tag nähert sich langsam. Wir haben jetzt den Tank heute alles wieder ready und zugemacht. Wir haben ihn von innen kontrolliert, sah super aus. Wir haben keine Ablagerungen vorfinden können. Wir haben die Ausmauerung vom Brenner uns genauer angeschaut. Wir haben keine Risse dort gesehen und es ist nichts heruntergefallen. Die Rohrschlange, was wir sehen konnten, sieht auch gut aus. Wir haben auch alles schon zusammengebaut und ready für morgen gemacht. Drüben im Sekundärraum tut jetzt noch die Mechaniker noch die Dichtungen jetzt einbauen, die neuen, und alles reinigen, was von der Leckage übrig geblieben ist. Und ich denke mal, dass wir dann, also sie werden das heute noch abschließen und morgen früh fangen wir dann an, wieder das gesamte System zu füllen. Wir haben jetzt ungefähr 5000 Liter Öl abgelassen. Wir müssen das natürlich morgen jetzt alles wieder einfüllen und die Anlage lüften. Das wird uns morgen dann 2-3 Stunden kosten. Aber dann haben wir morgen jetzt die Anlage wieder startklar und wir können am Vormittag dann anfangen, die Pumpen wieder zu zirkulieren. Also ja, ich bin zufrieden mit dem Tag, das passt. Wir haben sonst nichts anderweitiges feststellen können an der Anlage, dass jetzt was gravierend defekt ist oder kaputt ist. Wir haben die defekten Teile bisher jetzt schon alle ausgetauscht und die Anlage ist in einem guten Shape. Also können wir morgen jetzt unsere Sicherheitstests noch machen und dann den Brenner einstellen und die Verbrennungskurve uns anschauen und dann sehen wir uns morgen wieder. So, wir schauen uns das mal an, die ausgewechselte Dichtung, wo wir die Leckage hatten.